kehrst Ausgestoßene. Oder blutest. Deine Wahl. Platz da! Platz da! Krieger, lasst sie durch. Sie ist hier willkommen. Mutterherz steht dir offen, mein Kind. Komm. Glaub mir, die meisten Nora sind nicht so wie diese Idioten. Du bist Tirsa? Wer sollte ich sonst sein? Komm jetzt mit. Ich warte schon lange auf diesen Tag. Ach ja? Oh ja. Aber im Moment habe ich leider zu tun. Ich muss heute noch andere Fremde beschützen. Du... was? Einige fremde Stammesgesandte, die Carja, wollen sich die Erprobung ansehen. Und oh, wie die Nora die Carja hassen. Carja? Doch das ist mein Problem. Wir reden später noch. Und bis dahin genieße das Fest. Oh, nimm den Weg rechts entlang. Dort ist ein alter Freund, der sich sehr auf dich freut. Aber ich kenne hier niemanden. Sag ihm das doch mal. Wir reden später weiter. Die Göttin schütze dich. Was ist hier nur los? Das gefällt mir besser als die Erprobung an sich. Das gefällt mir besser als die Erprobung an sich. Es ist besser als letztes Jahr. Sollen wir etwa vergessen, was die Carja unserem Stamm angetan haben? Das nenne ich Leben. Es sollte jeden Tag ein Fest sein. Oh, die Göttin sei gepriesen. Endlich sitzen. Aloy! Schade, dass dieser Musik Du bist es, oder? wieder da ist. Hier drüben! Du bist Aloy, nicht wahr? Habe ich mir den Namen richtig gemerkt? Bist du der alte Freund, von dem Tirsa sprach? Ich kenne dich nicht. Du erkennst mich wohl nicht wieder. Tja, es ist schon lange her. Tep ist mein Name. Du warst halb so groß wie ich und hast mich vor einer Herde Maschinen gerettet. Ich erinnere mich. Du wolltest mir danken. Ich habe es nie vergessen. Ich habe immer gehofft, dich wiederzusehen, wenn du zur Erprobung kämst. Wie du siehst, ist aus mir kein guter Jäger geworden. Ich diene dem Stamm stattdessen als Näher. Ich mache Kleidung und Rüstungen. Und ich habe etwas für dich. Eine Kluft für diesen Tag. Ich hoffe, du magst sie. Was soll das denn kosten? Kosten? Nichts. Nimm es als ein Dankeschön für deine Hilfe damals. Als ein Geschenk. Da. Es scheint dir perfekt zu passen. Danke, Tep. So etwas habe ich noch nie besessen. Ach, es ist deins. Ich würde meinen, es schützt dich etwas besser als das, was du anhattest. Jede Kluft hat eigene Vorteile. Man muss immer abwägen. Na gut. Ich will dich nicht aufhalten. Geh zur Hütte der Stammmütter, wenn du Tirsa suchst. Du wirst sie leicht erkennen. Ein großes Holzhaus mit einer wütenden Menge davor. Tirsa sagte etwas über fremde Stammesgesandte. Deshalb ist die Menge ja wütend. Carja, die nach Jahren erstmals wieder im Heiligen Land sind. Es werden wohl Tomaten fliegen oder Steine. Hoffentlich keine Speere. Was auch kommt, du solltest dich ducken. Ich könnte aufstehen, wenn ich wollte.
Darbietung sollte die Zuschauer mitreißen. Gehe ich ja lieber arbeiten, als mir das Ich vermisse sie. Ich vermisse sie so sehr. Jacques, komm da runter! Du bist schon betrunken. Musst du auch noch auf Häuser klettern? Oh, ich soll anderen nicht aufs Dach steigen, was? Unsere Ehrengäste. Das macht mich krank. Komm da runter! Sofort! Oh, das könnte dir so passen, was? Dass ich runterfalle. Ich will, dass du Jetzt da hört genau zu. runterkletterst. Vielleicht sind die Karten Denn gekommen, ihr wenn müsst sie diese sich Geschichte schuldig. erzählen, Ich wenn will ich Ihnen nicht diese mehr Chance bin. sicher nicht verweigern. Am Anfang Gut. Bleib doch die kam ganze alles Nacht auf dem Leben Dach. von der Ja, Urmutter. mach ich. Menschen, Maschinen, Tiere. Es waren alle ihre Kinder. Sie lebten friedlich nebeneinander, im Schutz ihres Beckens. Aber einige wurden rastlos. Obwohl sie von ihrer Fülle lebten, wollten sie mehr. Das waren die Ungläubigen. Die Maschinen hatten ihnen eingeflüstert, dass sie ihnen dienen würden, um ihnen eine bessere Welt zu erschaffen. Besser als die der Urmutter. Eine Welt aus Metall. Sie sagten den Ungläubigen, dass sie die ganze Arbeit für sie machen würden. Sie ernähren, ihnen Schutz geben, ihnen ein leichtes Leben im Überfluss verschaffen würden. Und so gingen die Ungläubigen und nahmen die Maschinen mit. Nur die wahren Kinder, die Mütter und Väter der Nora, blieben bei der Urmutter. Zunächst hielten die Maschinen ihr Versprechen. Sie bauten Städte, groß und schrecklich, Monumente ihrer Sünden. Aber sie dienten den Ungläubigen nicht lange. Unter den Maschinen erhob sich ein König, eine Maschine, die mächtiger als jede andere war. Der Metallteufel. Und dann dienten die Ungläubigen ihm. Sie dienten den Maschinen. Aber das reichte dem Metallteufel nicht. Er wollte, dass alle ihm dienen und versuchte, die wahren Kinder von der Urmutter wegzulocken. Sie wollten nicht gehen. Sie versammelten sich am Berghang, um sich an sie zu klammern und beteten, hingebungsvoller als je zuvor. Der Metallteufel wütete lauter als der Donner. In seiner Wut wollte er die Urmutter herausfordern und sie töten. Aber sie vernichtete ihn. Für immer. Wie ihr wisst, denn sein lebloser Körper liegt immer noch dort, starr und schändlich. Die Maschinen wurden über den Tod ihres Königs wahnsinnig und wurden zu wilden Bestien. Die Ungläubigen verließen ihre Städte und mussten fortan ohne die Hilfe der Maschinen durch die Welt ziehen. Nur wir waren und sind die wahren Kinder der Urmutter. Wir haben all das hier mit den Händen erbaut, die sie uns geschenkt hat. Die Maschinen müssen gejagt werden. Metall soll immer Schrott oder Material sein, aber nie etwas, das angebetet wird. Und wir halten uns an ihre Gesetze und sind entschlossen in unseren Gebeten, nicht wahr? Denn die Gefahr ist nie vorbei. Die Ungläubigen beneiden uns noch immer um unser heiliges Land und begehren es. Und von Jahr zu Jahr wächst die Wut der Maschinen. Sie suchen nach kleinen Nora-Jungen und Mädchen, die nicht brav gewesen sind. Was? Ist da eine Maschine unter uns? Nein, nein. Meine alten Augen haben sich getäuscht. Jetzt hört genau zu. Denn ihr müsst diese Geschichte erzählen, wenn ich nicht mehr bin. Am Anfang kam alles Leben von der Urmutter. Menschen, Maschinen, Tiere. Möge die Urmutter über Hey Leute, hier drüben. Karst? Was machst du hier? Vorsicht, tu so, als ob du mich nicht kennst. Mit Ausgestoßenen zu handeln ist verboten, weißt du noch? Wie könnte ich's vergessen? Wie großzügig, dass du jetzt mit mir sprichst. Sei doch nicht so. Du weißt, dass ich dich bei der Erprobung anfeuern werde. Einige werden ganz schön blöd gucken, wenn du das gewinnst. Und wenn du noch irgendetwas brauchst, bin ich dein Mann. Also, Mutterherz. Ich dachte, du liebst die Wildnis. Tja, ein Mann kann nicht immer allein trinken, oder? In Wahrheit fühle ich mich manchmal einsam. So, ich habe es gesagt. Verachte mich nicht.
Ich werde sie nicht vorhalten, wenn du mir Rabatt gibst. Du bist doch... War ein Witzcast. Schön, dich zu sehen. Werd bloß nicht zu nett. Okay, dann mal los. Also gut, Zeit zu gehen. Viel Glück morgen, Aloy. Sollen die etwa vergessen, was die Karja unserem Stamm angetan haben? Da gibt mir Kraft. In Kürze segnen wir die Erprobung. Doch zunächst heißen wir Gäste willkommen. Seit 2 Jahren herrscht jetzt Frieden mit den Karja. Wir sollten die Handelsbeziehungen zu Meridian wieder aufbauen. Diese Gesandten kamen zu uns unter dem Banner des Friedens. Frieden? Welcher Frieden? Eine Verkündigung von Dankbarkeit. Geschrieben Mörder und von Versklaver! Sonnenkönig Mörder und Abbas. Versklaver! Hey, Erleuchtetheit lass des... das sein. Nora-Gläubige, lass das sein. Ich bin Osseram, kein Karja. Also sag ich's ganz offen. Der 13. Sonnenkönig war ein Mörder. Das stimmt. Ein Tyrann und ein Monster. Überfiel meinen Stamm für Blutopfer, so wie euren. Sie raubten meine Schwester. Ich hasste die Karja. Doch der 13. König ist tot. Seit 2 Jahren. Wer tötete ihn? Der 14. Ja. Nicht, weil er an die Macht wollte, sondern weil jemand dem Unrecht seines Vaters ein Ende setzen musste. Ja! Die Nachricht, die dieser Priester verlesen will, ist eine Entschuldigung. Aus dem Munde des 14. Königs. Also bitte, könnt ihr ihm nicht zuhören? Dankeschön. Eine Verkündigung der Dankbarkeit. Geschrieben von Sonnenkönig Abad. 14. Erleuchtetheit der strahlenden Linie. Sieht so aus, als wäre es an dem kahlen Bis am Tag der Erprobung, das Gerät entdeckt. dass die Er trägt Vielleicht ein sind die Buch. Karja gekommen, um Genau sich wie zu meiner. entschuldigen. Sonnenlicht Ich werde ihnen diese Chance sicher. Du bist der Einzige, bei dem ich je einen Fokus gesehen habe. Wo hast du ihn her? Was? Eine Nora? Hat so etwas an? Das kann nicht sein. Deinem Stamm sind die alten Orte verboten. Wer sagt, dass ich genauso bin? Tja, niemand, schätze ich. Wenn du in den Ruinen der Metallwelt stöbern gehst. Ah! Was ist los? Tut mir leid. Fehlfunktion. Olin, du suchst dir neue Freunde, was? Ich komme wieder. Warte, Nein, wir reden später. Ich muss los. Wow, sein Kater ist schlimmer, als ich dachte. Hey, du hast ja denselben Klunker wie Olin hinterm Ohr. Wann sind die denn modern geworden? sein Name ist Olin? Wer ist er? Und wo hat er so etwas her? Ach, er ist nur ein Wühler mit einflussreichen Freunden. Entweder sucht er nach Artefakten oder er trinkt und macht Glücksspiele. Ach, den Klunker hat er wohl irgendwo ausgegraben. Nur ein altes Juwel, das er sich gerne ansteckt. Und nicht für ungut. Hier steht er toll. Deine Rüstung sieht ungewöhnlich aus. Hast du noch nie Gardestahl gesehen? Na, ich erklär's dir. Ringverbunden, aufprallgeschützt, stabil genug für Sägezähne. Muss er auch. Die Garde ist die Sonnenkönig-Elite. Das sind alles eisenharte Maschinenbrecher. Sogar eine Nora-Streiterin wie du könnte da Probleme kriegen. Bei diesem ganzen schweren Metall? Wohl kaum. Ja, schwer zu sagen. Meiner Meinung nach sieht es recht ausgeglichen aus. Ich dachte, dein Freund würde in faulen Tomaten ertrinken. Aber du hast sie alle beruhigt. Danke. Ich wusste nicht, ob es klappt. Die Nora verübeln den Karja die roten Raubzüge. Und das ist kein Wunder. Ich möchte dich noch etwas fragen. Wenn du willst.
Aber ich werde auch nach dieser Segnung noch da sein. Wir könnten dann weiterreden. Ich habe noch nie von den roten Raubzügen gehört. Was war das? Dein Stamm war im Krieg und du wusstest es nicht? Warst du in einem Versteck? Hattest du überbesorgte Eltern oder was? Ich war eine Ausgestoßene, gemieden vom Stamm. Oh, ja, die Nora machen sowas. Grausam, wenn du mich fragst. Aber auch Ausgestoßene wissen von der Störung der Maschinen, oder? Wie sie jedes Jahr tödlicher werden? Tja, der Sonnenkönig dachte, wenn er für den Sonnengott genug Blut vergießt, beruhigt das die Maschinen. Hat nicht funktioniert. Aber jahrelang nahm er Mitglieder anderer Stämme zur Opferung gefangen. Darunter meine Schwester. Die Nora kämpften tapfer, aber es gab Tote. Also, was ist passiert? Wie kam es zum Ende? Der Sohn des verrückten Königs vereinte Carja-Rebellen und Osseram-Freibeuter. So schafften wir das Unmögliche. Meridian einnehmen und den König töten. Und jetzt sitzt sein Sohn auf dem Thron. Eine große Verbesserung. Unter Avad gibt es keine Opferung, keine Sklaverei. Alle Stämme sind jetzt in Meridian willkommen. Sogar Nora-Verbannte. Du solltest vorbeikommen. Wer sind die Osseram? Das ist mein Stamm, weit im Nordwesten. Wir können 3 Dinge. Streiten, Stahl schmieden und brauen. Und Freibeuter, was sind die? Man könnte wohl sagen, wir waren Söldner, also bezahlte Krieger. Aber sehr viel loyaler, als es jetzt klingt. Avad hätte ohne uns keine Chance gegen seinen Vater gehabt. Und jetzt dienen einige von uns in seiner persönlichen Garde. Deine Schwester wurde entführt und geopfert? Das ist furchtbar. Ha! Entführt, ja. Aber geopfert? Nein. Ein paar Carja können Ersha nichts anhaben. Sie entkam und ist jetzt mein Hauptmann. Hauptmann der gesamten Garde. Ernannt vom Sonnenkönig selbst. Wie hat sie überlebt? Oh, die Geschichte ist gut, aber sie ist etwas lang. Vielleicht ein andermal bei einem Drink oder 3. Oder du kommst nach Meridian und fragst sie selbst. Ihr würdet euch sicher mögen. Ihr seid beide direkt. Du sagtest, die Maschinen wurden jedes Jahr gefährlicher? Ja, aber das weiß doch jeder, oder? Ich wusste es nicht. Oh, tut mir leid. Ich dachte, alle wüssten das. Die Maschinen vor 15, 20 Jahren. Damals waren sie noch nicht so wütend wie heute. Wenn sie einen Jäger sahen, dann flohen sie. Es war schwer, sie zu jagen, aber nicht gefährlich, wenn man so klug war, sich nicht umrennen zu lassen. Aber dann kam die Störung und alles wurde anders. Und jetzt, sobald ein Jäger einen Schuss abgibt, greifen die Maschinen ihn gleich an. Noch ein paar Jahre und sie greifen alles an, was sie sehen. Jeder Ausflug wird zu einem Risiko. Als ob das noch nicht ausreicht, tauchen völlig neue Arten von Maschinen auf. Größer, böser und schwer bewaffnet. Wie der Sägezahn? Ja, vor 10 Jahren war es der. Aber alle paar Jahre taucht etwas Schlimmeres auf. Glaub's mir. Und wie kommt das alles? Das weiß niemand. Und die Maschinen, na, sie sagen es nicht. Wenn die Carja derart grausam sind, wie kommt es, dass du ihnen dienst? Der letzte König war ein schlechter. Aber der neue König will Frieden. Daran ist nichts Grausames. Außerdem, die Carja kämpfen nicht nur, sie bauen. Siehe Meridian. Alles andere ist nichts weiter als ein Haufen Steine. Und wie groß ist Meridian? Wie ist es da? Wo soll ich da anfangen? Mein Stamm beherrscht die Schmiedekunst. Darin sind wir die Besten. Aber wenn es ums Bauen geht, die Carja sind da besser. Die Stadt liegt über einer Schlucht mit mehr Brücken, als es hier Straßen gibt, und Häusern groß wie Berge. Und ihr gegenüber steht der Turm, wie eine Klinge des Himmels, und reflektiert die Sonne. Du musst es dir wirklich einmal ansehen. Das ist eine Herausforderung.
Oder eine Einladung. Ich hätte dann noch mal eine Frage an dich. Frag ruhig. Was weißt du noch über Olin? Ist er wirklich so interessant? Ich werde gleich eifersüchtig. Tja, er sucht nach Ruinen in der Wildnis, gräbt Zeug aus und verkauft es an Adlige. Wenn er nichts anderes macht, ist er Speer. Er kann genau das, was ein Expeditionsführer können sollte. Ich kenne ihn ein paar Jahre. Er ist ein treuer Gefährte, liebt seine Familie und trinkt auch gerne mal. Ich mag ihn, aber viel mehr weiß ich auch nicht. Ich sollte jetzt zur Segnung gehen. Ja, hör mal, es geht mich ja nichts an, aber du gehörst doch einfach nicht in dieses öde Kaff. Ich meine, du bist klug, du hast einiges drauf und ich meine, sieh dich an. Wovon redest du da? Das weißt du genau. Wenn du mal in Meridian bist, komm vorbei. Ich zeig dir alles und stelle dich vor. Das wird ein neues Leben für dich. Na egal, ich muss jetzt auch zu dieser Segnung. Also bis demnächst, vielleicht. Es ist an der Göttin, über die Kaja zu richten, nicht an mir. Vergangenheit sollte Vergangenheit bleiben. Es ist an der Göttin, über die Kaja zu richten, nicht an mir. Vergangenheit sollte Vergangenheit bleiben. Dieses Mal ist Erzmutter Tristan so weit gegangen. Wie kann sie diese blutrünstigen Kaja in unser Land bringen? Wir beginnen mit der Segnung, wenn alle Aspiranten da sind. Ho! Angst vor Tomaten? Ehrlich, ich dachte, sie werfen mit Steinen. Steine sind viel härter. Den Unterschied spürt man. Wenn du reden willst, sollten wir das nach der Zeremonie tun. Ich möchte hier nichts aufhalten. Oder sonst etwas tun, was die Leute verärgert. Aloy, dein Platz ist gleich hier. Das da ist dein Gebetslicht. Es ist mein Geschenk. Blasphemie. Schwestern. Aspiranten, vor jedem von euch steht ein Gebetslicht, das eure Mutter gemacht hat. Ihr zu Ehren entzündet es nun. Rost zu Ehren. Weil er so viel für mich getan hat. Urmutter, höre unser Gebet. Was ist ein Kind, wenn nicht Ausdruck mütterlicher Hoffnung? Eine leuchtende Flamme, die weit hinaufsteigt, freischwebend im Wind. Ein Licht am Himmel, bis es endlich verglüht. So wird das Band unserer Liebe weiter von Hand zu Hand gereicht. Erinnert ihr euch an den Kerl, der letztes Jahr Da ist besoffen Olin. ins Feuer getanzt hat? Ich möchte ihn einiges fragen. Peinlich, aber lustig. Vielleicht sind die Kaja gekommen, um sich zu entschuldigen. Ich werde ihnen diese Chance sicher nicht verweigern. Liegt das an mir oder schmeckt ihr Eintopf dieses Jahr irgendwie komisch? Aloy, jetzt nach dem Ende der Segnung haben wir endlich Zeit, uns zu unterhalten.
Ich hoffe, die Zeremonie war nicht unerfreulich für dich, wegen der Umstände. Es war nicht gerade angenehm, aber es ist ein schönes Ritual, trotz all dem. Es ist großzügig von dir, Aloy, ein Ritual zu loben, das alles ehrt, was du nicht hattest. Es hat mir einfach nichts ausgemacht. Ich habe größere Probleme als das Gemurmel der Nora über ihre Mütter. Verstehe. Du möchtest doch bestimmt einiges fragen, oder? Mich überrascht, dass der Stamm Ausgestoßene zur Erprobung lässt. So entgegenkommend sind die Nora sonst nicht. Es war schon immer gesetzt, dass ausgestoßene Kinder dieses Recht haben, ihre Möglichkeit der Rückkehr. Aber du bist, soweit ich weiß, die Erste, die dieses Recht tatsächlich wahrnimmt. Das überrascht mich nicht. Ich glaube nicht, dass viele ausgestoßene Kinder alt genug dafür werden. Das liegt eher daran, dass solche Kinder selten sind. In all den Jahren gab es nur ein weiteres ausgestoßenes Kind. Ein 13-jähriger Junge, der seine Mutter tötete. Die Erprobung war nach 5 Jahren und er kam nicht. Nein, alleine hat er bestimmt nicht lange überleben können. Aber er hatte eine Chance. Andere Stämme hätten ihn hingerichtet. Du wirst es nur schwer akzeptieren, Aloy. Aber eine Verbannung ist, relativ gesehen, human. Oh, wirklich? Probier's mal 18 Jahre aus, Tirsa, und dann sprechen wir uns wieder. Warum verstieß man mich nach der Geburt, Tirsa? Was könnte ich getan haben, noch bevor ich geboren wurde? Aloy, diese Frage kann ich nicht beantworten. Warum nicht? Sie ist ganz einfach. Und wo ist meine Mutter? Ist sie heute hier? Sieht sie mich? Oder ist sie tot? Ist sie hier? Oder nirgends? Deine Mutter ist bestimmt hier bei uns, wenn auch nur im Geiste. Das ist keine Antwort, oder? Damit du es weißt, Tirsa, ich bin hier, um Antworten zu finden. Ehrliche. Und nach der Erprobung fordere ich sie ein. Ich weiß, Aloy. Das habe ich auch erwartet. Rost sagte, dass Stammmütter nicht nur den Stamm führen. Was macht ihr noch? Wir lehren, wir geben Rat, wir segnen. Wenn notwendig, richten wir. Uns geht es immer nur um das Wohl des Stammes. Wir haben in diesem Jahr ganze 3 Erzmütter unter uns. Dazu mehr als 30 Stammmütter. Was ist der Unterschied? Stammmütter sind Großmütter mit 2 Generationen lebender Nachkommen. Und eine Erzmutter ist eine Urgroßmutter mit 3 oder mehr Generationen Nachkommen. Wir sprechen damit für sehr viele. Unsere Meinung hat Gewicht. Die der Erzmütter hauptsächlich. Also, je mehr Kinder man hat, desto mehr hat man zu sagen? Das ist wohl auch eine Art, einen Stamm zu führen. Warum sollte es anders sein? Was ist mit Rost? Warum wurde er ausgestoßen? Er hat es nie erzählt? Er hat wohl geschworen, nie davon zu sprechen. Ja. Und ich auch. Und die anderen Erzmütter. Tut mir leid, Aloy. Aber Rosts Vergangenheit wird für dich auch ein Geheimnis bleiben. Das war ja klar. Warum hasst Lansra mich so sehr? Sie hat so einige extreme Ansichten. Mehr als das kann ich nicht sagen. Ich kann nichts für meine Geburt. Oder dafür, dass ich ausgestoßen wurde. Ich sehe das ganz genauso. Aber es gibt auch andere Meinungen. Und jede Abstimmung der Erzmütter erfordert eine Mehrheit. Ich muss gehen. Ich wollte nicht unhöflich sein. Aber ich will schon so lange antworten. Ich weiß, Kind. Nicht nur du hast diesen Tag jahrelang herbeigesehnt. Ich werde für deinen Erfolg beten. Die Segnung war gar nicht so schlecht. Nett und kurz immerhin. Aber es gibt einige Osseram-Bastler, die ein besseres Feuerwerk machen. Ups. Hoffentlich beleidigt das jetzt nicht euer heiliges Ritual. Es war schön. Wirklich. Ja, tja. Viel Glück bei dieser Erprobung. Vielleicht sieht man sich ja mal im Meridian. Wer weiß.
Die Segnung war äußerst erhellend. So etwas kenne ich nicht. Ein Geschenk, fürwahr. Aber ihr glaubt nicht an die Urmutter, oder? Durch die große Entfernung bekommen Carja normalerweise keine Nora zu Gesicht. Doch hier, unter euch, erkenne ich wahre Schönheit. Vielleicht hat Naman doch damit recht, dass das Licht der Sonne jedes Land erhält und alle Völker. Wer ist Naman? Einer meiner Brüder, der glaubt, dass der Himmel weit genug für den Glauben aller Stämme ist. Und wer ist der Sonnenkönig? Seine Erleuchtetheit, Avad, der 14. König der strahlenden Linie. Sein Licht umhüllt den Himmel und alles darunter. Er ist der Auserwählte der Sonne. Seine göttliche Herrschaft gibt uns Einsicht und Zweck. Du hältst viel von ihm. Kennst du ihn denn gut? Er ist von Natur aus unbegreiflich und unfehlbar. Wir sind sein Werkzeug, nicht seine Freunde. Ich war einmal in seiner Gegenwart, doch wir bedecken unsere Augen, damit wir nicht direkt in sein Licht hineinsehen. Er ist die Sonne, hat absolute Macht, keine Freunde. Kann ja nicht schiefgehen. Wenn eure Könige unfehlbar sind, wie erklärst du die Verbrechen des Letzten? Die Pracht der Sonne ist eine sehr große, edle Krone für ein sehr kleines Gefäß. Ist das Gefäß fehlerhaft? Man sieht in den Grabstätten, dass die Schädel der Könige tatsächlich Risse haben. Geprüft und geplagt durch das Sonnenfeuer. So etwas kann für jeden Mann zu viel werden, sogar für einen Herrscher. Die Sonne kann also auch mal einen Fehler machen. Oh, nein, nein, nein. Gibt es Sonnenköniginnen? Es gab häufig Gemahlinnen, natürlich. Oder du meinst, dass die Sonne eine Frau auserwählt? Das kam noch nie vor. Warum nicht? Die Sonne ist natürlich männlich und wählt danach die Erben aus. Sie ist ein Licht am Himmel und es scheint nichts an ihr dran zu hängen. Vielleicht hast du bemerkt, dass hier die Frauen bestimmen. Naja, Avad hat eine Frau zum Hauptmann der Garde ernannt. Das ist eine sehr große Ehre. Erens Schwester, Ersa. Was er erzählt hat, klang beeindruckend. Ach, sie ist beeindruckend. Eine Frau und dazu noch eine Fremde. Vielleicht eine gute Sonnenkönigin. Wer weiß. Sonnenkö? Oh nein, nein, nein. Nein. Wer bist du, Sonnenpriester? Der ehrfürchtige Erid. Die Pracht der Carja ist die Pracht der Sonne reflektiert. Wir Priester sind nur Schimmer ihres großen Lichts. Du hast viel gesagt, aber ich weiß nicht mehr als zuvor. Das tut mir leid. Es ist meine Pflicht, den Willen der Sonne zu tun, indem ich ihrem Gesandten diene, dem Sonnenkönig. Ich gebe denen Trost, die im Tageslicht wandeln, und ich reise zu denen in der Ferne, wo es kaum Licht gibt, und bringe Wärme. Du wohnst also in Meridian? Ja. Wo könnte man den göttlichen Sonnenlauf besser ehren, als dort, wo der Sandstein hell in seinem Licht erstrahlt? Ich wuchs im Schatten des Berges auf, mit den Vogelmärkten und Metallhändlern, Gewürzen und bunter Seide. Klingt imposant. Oh, das muss man sehen. Und du kannst es, wenn du die Reise machst. Seine Erleuchtetheit hat Befehl gegeben, die Tore für alle zu öffnen. Jeder Nora, der das Land verlässt, wird ein Verbannter. Aber hey, wer weiß, wo ich lande. Bist du so weit gereist, nur um die Königsrede zu verlesen? Es ist meine Pflicht. Und auch eine Ehre. Das Licht der Versöhnung denen zu bringen, die durch uns leiden mussten. Ich verdränge die Angst, aber sie ist zurück. Ich bin froh, dass Gardist Erend die Reise mitgemacht hat. Ein guter Mann, mein Schild. Warum der Krieg zwischen Carja und Nora? Unter dem 13. König lagen die Carja mit sämtlichen Stämmen im Krieg. Seine Erleuchtetheit hat diese Zeiten beendet. Wir müssen das Band des Lichts erneuern. Aber nur wenige möchten hierher. Ihr fürchtet die Nora. Sie wissen, wie man es Gästen unbehaglich macht. Es heißt, dass ein toter Soldat auf jeden Gefangenen Nora kam. Aber, ihr könnt ebenso friedlich sein wie kriegerisch. Das hier war
sehr erhellend, aber ich muss gehen. Du wurdest schon gesegnet, aber der Morgen soll dich finden, der Tag wärmen und das Abendlicht deinen Weg bescheinen. Hallo, Olen. Du kennst meinen Namen? Du weißt ihn von Erend. Warum hast du dich vorhin so komisch benommen? Muss dieses Fest sein? Ich mag wirklich keine Menschenmengen. Vielleicht sollte ich einfach... Weich mir nicht dauernd aus. Schon gut, ganz ruhig. Was willst du wissen? Außer mir hat niemand einen Fokus. Wo genau hast du ihn her? In einer Ruine nördlich des Landes, das wir Osseram unser Anrecht nennen. Dort oben gibt es sehr viel Metall. Stahlriesen, teils unter der Erde begraben. Vergessene Höhlen, die die Alten in den Fels gebohrt haben. Deine Augen leuchten. Ich habe meinen Fokus aus genau so einer Höhle. Aus einer Ruine der Alten. Wenn du auch stöbern warst, weißt du so viel wie ich darüber. Frag diese Orte nach Antworten, nicht mich. Was machst du hier, Olen? Was machst du im Noraland? Eren brauchte einen Expeditionsführer und einen Kumpel zum Trinken, sonst nichts. Jemanden, der auf den Priester aufpasst. Wenn das hier vorbei ist, geht's zurück in die Ruinen, auf der Suche nach Schrott oder nach Schmuck zum Verkaufen. Du bist also Forscher? Ich bin nur ein fremder Mädchen. Man muss seine Scherben verdienen. Ich verdiene meine eben als Diener des Königshofs. Das ist alles. Als wir vorhin sprachen, hast du gezuckt und ausgesehen, als ob dir was wehtut. Oder Angst macht. Hat dein Fokus dir etwas gezeigt? Er hat mir gar nichts gezeigt. Wie gesagt, eine Fehlfunktion. Das passiert ständig. Du bist ein schlechter Lügner. Bezichtigst du alle neuen Bekannten der Lüge? Nur die, die mir nicht die Wahrheit sagen. Feuer und Spucke. Ich bin von einfacher Natur und habe nichts zu verbergen. Wenn du mir nicht glaubst, ist das dein Problem, nicht meins. Ich verstehe das nicht. Wir haben beide dieses Gerät, aber du willst überhaupt nicht mit mir reden. Ich suche hier auch keine Freunde, Mädchen. Den Ärger brauche ich nicht. Ich bin es gewohnt, gemieden zu werden. Ich dachte, du bist anders. Ist nichts Persönliches. Ganz sicher nicht. Du solltest heute Abend mal Spaß haben. Großer Tag morgen. Man sollte jeden Tag genießen. Ich lasse mir von den ungläubigen Karja das Fest verderben. Die sind wirklich gut. Ich wünschte, wir könnten jeden Abend so feiern. Als ich das die ersten 3 Male gehört habe, gefiel es mir irgendwie besser. Mutterloses Gör. Wie bitte? Geh ins Bett, ausgestoßen, und träum vom Sieg bei der Erprobung. Näher wirst du da nicht rankommen. Oh, das ist das Bettenhaus? Mit dir als Wache dachte ich, es wäre die Latrine. Deine Anwesenheit hier ist... Sieh an. Besuch aus der Wildnis. Das mutterlose Kind. Ich sehe, du hast noch die Narbe von dem Stein, den ich auf dich geworfen habe. Eine schöne Erinnerung. Du kannst ein echter Faulzahn sein, Bast. Lass es sein. Die Fremden sind wohl interessant für dich. Aber haben wollten sie dich auch nicht, hä? Du kleidest dich sogar wie echte Nora. Wie ein Schwein in einem Bärenfell. Das habe ich also hier zu erwarten, was? Das hast du überall zu erwarten, Ausgestoßene.
Dein Platz ist die Wildnis, nicht Mutterherz. Und er ist ganz sicher nicht die Erprobung. Du spürst es. Du weißt jetzt schon, dass du verlierst. Ha! Ich habe mein Leben lang dafür trainiert. Ich habe keine Angst vor dir. Ich habe vor gar nichts Angst. Wirklich? Selbstvertrauen ist still. Du nicht. Ich denke oft an den Tag deiner Narbe zurück. Was für eine schöne Erinnerung. Tja, dein dummes Gesicht, als ich dir den Stein wegschlug, war schon lustig. Aber ich schätze, den Teil der Geschichte lässt du dann immer weg, oder? Ich habe dich gebrandmarkt für deine Schande. Du hast es nur geschafft, mich stärker zu machen. Warte nur. Du wirst schon sehen. Ja, klar. Du langweilst mich. Zeit für Barst ins Bett zu gehen. Du wirst morgen überrascht sein, Ausgestoßene. Nicht ich. Wirst du endlich den Mund halten? Das wäre überraschend. Hast du gut gemacht mit Barst. Das sollte ihn ruhig stellen. Zumindest bis morgen. Ich glaube, wir kennen uns noch nicht. Ich bin Aloy. Oh, ich weiß, wer du bist. Die Konkurrenz. Die anderen, sie schaffen die Erprobung. Die meisten. Aber gewinnen wird entweder Barst, du oder ich. Vala. Sehr erfreut, Vala. Du hast recht. Ich werde morgen gewinnen. Man soll den Sieg erst feiern, wenn er sicher ist, Mädchen. Hab ich von meiner Mutter. Und jetzt entschuldige mich, ich lege mich schlafen. Ich will doch ausgeruht sein, wenn ich dir morgen zeige, wo es lang geht. Dein Bett steht da, wenn du es willst. Okay. Danke. So, dein erster Tag in Mutterherz. Wie findest du's? Du schläfst in einer unserer Nora-Hütten. Nicht sehr privat. Zu viele Annehmlichkeiten, finde ich. Das muss ja nicht schlecht sein. Sie machen dich schwach. Du klingst wie meine Mutter. Du kannst immer noch in die Wildnis zurück, wenn es sein muss. Aber einstweilen ruh dich aus.